Hallihallo und herzlich willkommen da zurück bei mir auf meinem Kanal mit Sims 4 und zwar mit dem neuen Update Wildnisleben oder wie das immer mal geheissen, ich habe keine Ahnung. Ich habe es jetzt einfach, glaube, müssen abladen, dass ich überhaupt Sims 4 können starten. Das ist jetzt die erste Aufnahmesession seit langem wieder einmal, weil ich bin ja ziemlich erkältet gsi und bis mehr oder weniger eigentlich immer noch. Aber ich habe gedacht, jetzt muss ich einfach wieder mal etwas machen, also respektive ein Video aufnehmen, weil ihr habt sicher gemerkt, in letzter Zeit ist ein weniger gekommen. Und das ist dort daran gelegen, dass ich einfach noch die letzten Aufnahmen, also von der letzten Aufnahmesession, rausgehauen habe und das natürlich ein bisschen spärlicher, damit es so lange wie möglich auch langt, damit ich meine Stimme nicht allzu sehr muss beanspruchen, weil ich doch relativ schnell heiser werde und muss husten und nüssen und machen und tun. Ihr wisst, wie das ist, wenn man erkältet ist. Und jetzt bin ich aber wieder da, also ich versuche es zumindest. Ich hoffe, es läuft alles, es klappt alles. Was auf jeden Fall schon mal geklappt hat, oder eben nicht, ist die Einstellung, dass die Musik ein bisschen leislicher ist. Ich muss das gerade nochmal schnell nachjustieren. In den Spieloptionen unter Audio ist die Musik zwar wieder auf 30%. Ich habe Objekt, ist das vielleicht die Objektmusik, die ich eigentlich muss abstellen? Ich habe keine Ahnung. Ganz ehrlich, ich habe keine Ahnung. Ich tue jetzt einfach mal diese Dingerli ein bisschen rummachen da. Ihr wisst ja schon, rummachen und so, das ist immer gut. Änderungen anwenden und hoffen wir, dass es jetzt ein bisschen besser funktioniert. So. Wo haben wir aufgehört? Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung mehr. Ganz ehrlich, es ist schon so lange her, als ich Sims das letzte Mal gespielt habe. Das war irgendwann mal Anfangsjahr gewesen. Und heute haben wir doch schon der 30. oder so. Also 30. Januar. Das heißt, ich mache jetzt gerade oder nehme gerade die Folge auf, die ich heute zu Abend oder morgen am Morgen, je nachdem, noch wieder raushauen. Also das ist gerade das Neueste vom Neuesten sozusagen. Ich muss mich zuerst mal ein bisschen umschauen da, weil es hat irgendwie etwas geheißen von wegen Wildnisleben. Kann man jetzt in den Wald oder wie ist das? Keine Ahnung. Da müssen wir mal zuerst irgendwie reisen oder so. Jetzt muss ich mich zuerst wieder mal zurechtfinden. Also Drusilla, die sieht ziemlich in Ordnung aus momentan. Wo ist sie? Sie ist da im Bad. Okay. Dann tue ich doch mal mit ihr reisen. Oh, da hat sich einiges gemacht. Da. Das sieht jetzt anders aus. Ich muss mal ganz kurz schnell mein Mikro ein bisschen. Da habt ihr sicher gehört, wenn ich da an dem Mikrofonarm rummache. So, jetzt ist es, glaube ich, ein bisschen besser. Ihr wisst schon, wie das läuft. Irgendwie gerade momentan mein Lieblingsspruch. So, gehen wir mal auf Reisen. Reisen. Und jetzt, es geht mir eigentlich nur darum. Aha, jetzt muss ich natürlich ein Spiel weiterlaufen lassen. Der Troll ist anscheinend gerade ins Bett gelegen und die Kids, die sind am Machen, was Kids so machen. Der Kleine ist am, keine Ahnung, gamen. Ja. Okay, also nichts mit Wald, hä? Wenn wir mal bei Oasis Springs schauen, was wir da machen können. Also da hat es auch keinen Wald. Ich hab gedacht, vielleicht hätte ich jetzt irgendwie noch einen Wald drin genommen oder irgendetwas in die Richtung, aber anscheinend ist ja das nicht so. Dann brechen wir doch das Reisen mal wieder ab und wie tue ich jetzt da? Ah, genau. Ja, da mit der Steuerung und so. He. Ah, okay, alles klar. Ja, ich muss mich da zuerst wieder ein bisschen zurechtfinden. Er entschuldigt sicher. Jetzt müssen wir mal schauen. Also, wir haben hier den Burger Kuchen King King, das ist der da. Der blonde, smarte, konzentrierte. Und der Löli ist in dem Fall der, der da am PC rumgammelt und tut übertippen. Das finde ich doch okay, weil ich glaube, er ist der, der irgendwie der Begabte ist oder so. Ah, das ist doch schön, dass die sich gerne haben. So, jetzt mal schnell schauen, wie geht's im Troll? Ja, es geht um so einigermaßen. Hä? Motorikfähigkeit erreicht. Der Löli hat seine Motorikfähigkeit erreicht. Das ist doch auch etwas. Jetzt muss ich mal zuerst schauen. Muss der Troll arbeiten? Arbeiten da. Bla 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 bla. Urlaub 4 Tage. Bla bla bla. Wo steht das? Tagesaufgabe Programmieren nicht begonnen. Ah, 3 Tage bis zur Arbeit. Okay, also in 3 Tagen muss er zur Arbeit. Das heißt, er ist gerade von der Arbeit heimgekommen, sozusagen. Glaub's, also so verstehe ich das jetzt gerade. Okay, dann. Also Drusilla kümmert sich auch um Kind, das finde ich sehr gut, sehr gut. Jetzt mal schauen, was macht er so. Er sollte vielleicht mal seine Hausaufgaben anfangen machen. Wie sieht es da aus? Er hat Hunger. Und Drusilla kann natürlich nicht kochen. Öffentlich es hat da noch etwas. Es hat noch zwei Dings übrig. Das ist okay. Jetzt müssen wir schnell den Troll aufwecken. Weil der schläft da natürlich im falschen Bett. So. So. Und dann geht er, glaube ich, wieder ins Bett, damit er genug Energie hat, damit er kann am nächsten Tag da seine Programmiersachen machen kann. Ich habe keine Ahnung, was er jetzt machen muss. Das muss ich zuerst genauer noch nachschauen. Drusilla, was macht sie? Sie ist mit dem Burger King sage ich schon, sorry, mit dem Burger Kuchen natürlich. Burger Kuchen King King heisst er ja. Schon fast mein eigenes, also mein eigenes, unser eigenes Kind nicht mehr kennt. Mies. So, der ist am Aufgaben machen, so wie es aussieht. Ist das so? Das ist es so. Er hat schon bald die Hälfte gemacht. Also ganz ehrlich. Ich erkenne den Ring aussen so schlecht. Also der hätte jetzt ruhig irgendwie etwas können ein bisschen anders machen. Ah, das ist jetzt auch nicht der ist. Was macht jetzt Drusilla? Drusilla, wieso ziehst du dich aus? Es ist morgen um 4 Uhr. Jetzt will sie schwimmen. In einem 1x1 Quadratbecken. Okay, also lassen wir das mal. Wie sehen unsere Finanzen aus? Die sehen ziemlich schitter aus, ganz ehrlich gesagt. Das heisst, wir müssen da irgendwie schauen, dass Stutz wieder reinkommt. Dann könnte doch Drusilla als erstes einmal ihr Bild an einen Sammler verkaufen, was sie da gemacht hat. Sie hat da einen Vulkan gemacht, so einen Vulkanausbruch anscheinend. Okay. Und jetzt können wir mal schauen, du könntest doch einmal da. Er kann das gar noch nicht benutzen. Was willst du? Ein Instrument spielen? Haben wir leider keins. Über Kunst reden. Dann geh doch du doch mal zu deiner Mami und über Träume reden. Ja, das finde ich doch interessant. Du musst mal über deine Träume reden. Und er hat seine Aufgabe gerade fertig gemacht, so wie es aussieht. Das ist wunderbar. Der ist da am Ding. So, was? Sozialfähigkeit erreicht. Das ist ja auch sehr gut. Wir müssen die Kleinen natürlich jetzt ein bisschen pushen, damit aus denen irgendwann mal etwas wird. Jetzt hat er ja am PC geübt und was hat er so? Burgerkuchen kennenlernen. Okay, dann gehst du mal da hin und machst okay. Also wir müssen ihn ja kennenlernen, das heisst kennenlernen, so. Schon das erste Mal wieder ein bisschen hüsteln, das läuft, das funktioniert. So, und jetzt Drusilla. Sie könnte mal eigentlich wieder da anfangen trainieren. Was? Ausdauerlauf. Sie soll doch mal einen Ausdauerlauf machen, wieso auch nicht. Den Troll, den tun wir jetzt mal wecken, weil der hat wirklich genug gepennt. Dann kann er zuerst einmal kochen. Und zwar, wie wär's denn mit einem Hamburgerkuchen? Ist da nicht das Kind danach benannt worden? So, fertig geschlafen, Troll, aufstehen. Drusilla ist am Trainieren. Und die zwei Jungs, die unterhalten sich wunderbar. Spät bedrängen. What? Machst du mal einen Insiderwitz? Dann, wie wär's mit Kennenlernen? Kennenlernen haben wir da. Doch, da kennenlernen. Der Troll ist sein Kuchen, also sein Burgerkuchen, oder was? Was macht er jetzt so gerade? Keine Ahnung. Jedenfalls ist er im Kuchen am Backen. Eigentlich hätte er sollen Koch werden. Aber da mal aus der Hand rausgeht, kommt es vielleicht doch nicht so gut. So, also der Kuchen ist im Ofen. Und jetzt sind wahrscheinlich schon bald wieder draussen. Wo sind die beiden Jungs? Die beiden Jungs, die sind am Pennen. Das finde ich gut, sie sind in ihre Bett hineingelegen. Das heisst, das funktioniert wieder. Ich habe ja lange Zeit nach dieser Funktion gesucht gehabt, wie dass man jemandem das Bett tut zuweisen. Und habe dann müssen feststellen, dass es einfach so ist, dort, wo sie zuletzt gepennt haben, dort sind sie dann sozusagen zugewiesen. Also das Bett. So, jetzt nimmst doch du dir mal ein Stück. Weil du hast Hunger anscheinend. Ja, kannst ja gerade die Hälfte nehmen, gell? So, Drusilla hat fertig. Was ist jetzt? Zur Musik von der Stereoanlage tanzen, dann mach doch das einmal. Wie wär's mit Pop? Pop ist immer gut zum Tanzen, da kannst du ein bisschen tanzen. Drusilla. Tanzen. So, und der Troll. Troll, du hast eine Aufgabe zu erledigen. Und zwar, du musst programmieren. Und zwar, wie wär's mit der freiberuflichen Arbeit? Was auch immer. Kann man zuerst mal fertig essen natürlich. So, und Drusilla sie tanzt. So, da haben wir jetzt auch endlich geschafft. Was hat sie denn sonst noch? Ein Kinderbuch schreiben. Okay. Stimmt, sie ist ja Schreiberin, oder wie man soll sagen. Schreiberin. Haben wir nicht einmal einen zweiten PC gehabt? Aha, das ist jetzt natürlich draufgegangen wegen dem Kinderzimmer. Okay, dann müssen wir das Ganze... Oh, mit Leertasten tut man anscheinend durchschalten, he? Nicht pausieren. Da muss ich da schnell ins Baumenü gehen, weil da kommen die Sachen da. Ja, tun wir das Ganze doch mal verkaufen, das brauchen wir jetzt gerade momentan nicht. Das würde ich auch ein bisschen gerne anders ein bisschen anders tun. Wie kann ich jetzt das schon wieder rotieren? Ich habe es vergessen. Ich weiß nicht. Ah ja. So. Und dann können wir das Teil da vielleicht auch. Da hin tun. Und dann haben wir da genug Platz. Da können wir auch die Lampe da vielleicht da hinstellen. Jetzt die Weg, wieso auch nicht. Das ist vielleicht ein bisschen blöd. Vielleicht da hin. So. Und da würde ich sagen, wir haben 1300. Tun wir uns doch einen neuen PC zu. Sorry für das Gehuste. Ich hoffe, ich kann morgen, heute morgen, mein Mischpult holen. Dann kann ich dann amigs schnell das Mikrofon muten. Momentan geht das leider noch nicht so gut. Also es geht... Nein, es geht nicht. Es geht nicht. So, also was haben wir da? Ich habe keine Ahnung. Beleuchtung, Deko, Aktivität. Ich habe gemeint, das sei eben da innen, aber anscheinend ja nicht. Esszimmer. Ah, da Büro, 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 Büro. Also brauchen wir zuerst einen Tisch, einen Bürotisch. Wir nehmen natürlich das Billigste vom Billigen, weil wir haben einfach kein Geld momentan. Dann brauchen wir einen Stuhl. Ah, jetzt habe ich schon zwei gedreht. So. Bam. Und dann brauchen wir natürlich noch einen Computer. Und ja, das Einsteigermodell muss leider lange, weil wir haben kein Geld mehr. Also wirklich kein Geld mehr jetzt. Aber das ist absolut in Ordnung, weil Drusilla macht jetzt da, was sie kann, nämlich ein Kinderbuch schreiben. Das letzte haben wir ja wollen verkaufen, damit wir wenigstens ein bisschen Tantieme reinbekommen. Aber leider, leider, leider ist das jetzt irgendwie abhanden gekommen, weil es die anderen irgendwie geklaut haben. Ich habe keine Ahnung.